Literaturarchiv zu Mersch haben wir von Anfang an die produktive Relation zwischen der Literatur und den Künsten und zwischen der Literatur und der Musik valorisiert. Mit dem Lou Koster hat sie ihre Dissertation gewidmet und damit die Musikgeschichte zu Lützeburg bereichert. Sie betreibt solche Projekte am konkreten Ort Archiven von Lou Koster und vom Helen Buchholz am Site Fraen Agenda. An der Geschichte von den zwei Institutionen, dem CNL und Site Fraen Agenda, früher Site Fan, also nicht die erste Kreia, dass wir zusammen schaffen. Natürlich ist das Projekt von Nikolaus Welter seinem Werk der Geiger von Echternach zu nennen, das Lou Koster vertount hat und er doch in einer anderen Kooperation mit dem CNL neu aufgelöst wird. Wenn der Site Fraen Agenda demnächst geschwind wird es in 25 Jahren feiern, da wird das CNL an der Geschichte auch mir ein großes Fußnote kriegen, weil die Projekt von Geiger von Echternach nicht die einzige Zusammenarbeit ist. Wir haben Sünden, auf der hier Initiative diesen Owend zustande kommen lässt, und das ist so eine ganz große Merci, wird diese Spuren nur gut. Wir haben Sünden das ganz gut positioniert, für ihre Relation von Musik und Literatur zu schwätzen. Durch ihren Doktorat über den André Malraux, die von der Akademie Française mit der Silbermedaille vom Prix Émile Faguet ausgezeichnet wurde, hat sie sich immer mehr mit der Literatur zu Lützeburg beschäftigt. Lou Koster an der Mitte, Glory 4 mit dem Lou, Lina an der zweiten Reihe, de Ferner an de Francis. Die 5 Kanner haben von klein und alle gute Musik gemacht. Lina, de Francis und Glory haben Cello und Piano gespielt und Lou und de Ferner Geiger und Piano. Lou, Lina und Lou sind alle 3 später Berufsmusikerinnen gewesen. Die 3 Kostermädchen waren seit ihrer Jugend gewinnt, mit Musik souwuel zu verdenken. Mann hat ihren Durchstritt keine Musikstunde gegeben, für das sie sich, wie das vielleicht auch gut gestaltete Familien üblich war, mit Musizieren angenehm Zeit vertreiben konnten. Die ersten Kompositionen, die sie sozusagen aber als Wirker gelöst hat, die sind recht 1906, 1908, also im Alter von 16 bzw. 18 Jahren entstanden. Wenig sie und was für eine Komposition geschafft wird, das bleibt meistens am Ungewissen, weil sie ihr Manuskripte sozusagen nie datiert oder bald nie datiert, das ist ganz rar. An der Schwemme nur eine Librette von Geiger uropgefouert gehen. Die Regie Antag Trollkarten Augustonnen. An dieser Operette, die von verschiedenen Seiten wenigstens Bordkostümer von Aktrissen als freizügig aufgestempelt wird, geht es um die Geschichte zwischen dem jungen Militär Radi und der Schwimmerin Lori. An dieser Geschichte geht es aber virun allem auch um die Selbstbestimmung von der Frau, der neuen Frau, der Garçon, symbolisiert hier am Freischwammen. Wenn ich die Orchesterwerke und Pianosmusik von Lou Koster guckt, dann fällt einem auf,
der Komponistin sich immer von poetischen Titeln inspirieren gelassen wird. An ihrem Werk fehlt die sogenannte Absolutmusik. Lou Koster hat keine Sinfonien, mehr poetisch und außermusikalischen inspirierte Fantasien für Orchester komponiert. An den frühen 50er Jahren hat Lou Koster durch ihre Unzufriedenheit mit ihrer Situation als Komponistin zu Lützeburg probiert, aktiv selber entgegenzuwirken. Sie hat mit jungen Sängerinnen und Sängern angefangen zu schaffen, Konzerte zu geben. Für Echternach Thomas, und dann André Weitzel, ein bisschen wie später mit Willy Koster und kurz darauf mit Owend. Pour en faire une composition qui traduit des sentiments, des émotions, je compose des mélodies susceptibles d'exprimer en musique ce que je ressens à la lecture d'un poème évocateur. Sie hat oft Gedichtband auf ihr Spaziergang mitgeholt und dann an der Rand musikalische Skizzen notiert, die hier über den Boden an Lesen angefangen sind. Daheim hat sie dann Lieder an Bewegung ausgeschrieben. Kann ich sich schon vorstellen, dass der Schwach von den Texten, gerade wie so zentrale Kompositionselemente wie der Schwach von der Grundtonart und der Grundtakt an direkten Zusammenhang stehen mit dem, was Lou Koster über dem Lesen und Spazieren empfunden hat. Denn die Vater gehört zu den Professoren, die sich 1909 nach der Gründung vom Medischaslycée zur bereit erklärt haben, hier gratis zu enseignieren. Und es wird oft gesagt, Lou Koster hat für dichtfüllende Redner zu vertonen. Hat aber gerade keine Ausgabe von dem Weg dabei gehabt, das ist etwas schwerer als in Frankreich. Und dafür hat sie sich eben den Geiger von Echternach geholt. Was sicher ist, dass die Edition, die sie dafür gebraucht hat, der erste Band von den gesammelten Werken von Nikolaus Welter war, den 1925 zu Braunschweig bei Westermann rausgekommen ist. Und zu den Büchern gehört, die Lou Koster ihrem Freund Felix Steinberg legiert wird.